Mein Name ist Anna-Raffaela Schmitz. Ich habe Politikwissenschaften und Geschichte studiert, am Institut für Zeitgeschichte promoviert zu Rudolf Höss, und wir sprechen heute über den Lagerkommandanten und den Film Zone of Interest. Also Rudolf Höss kam als Soldat im Ersten Weltkrieg, kam er dann in das Freikorps Roßbach, dann in eine völkisch-radikale Siedlungsbewegung, der Athamanenbewegung, und macht dann ab 1933 sehr schnell Karriere in den verschiedenen Konzentrationslagern. Zunächst im KZ Dachau, dann im KZ Sachsenhausen, bevor er dann 1940 die Rolle des Lagerkommandanten im neu gegründeten Konzentrationslager Auschwitz übernimmt und später im Konzentrations- und Vernichtungslager Auschwitz-Birkenau. Und damit ist seine Karriere auch noch nicht beendet, denn 1943 macht er nochmal einen Karrieresprung und wechselt dann ins Wirtschaftsverwaltungshauptamt der SS, wo er dann nochmal als Amtsleiter eine sehr, sehr prominente Rolle einnimmt und ist aber dann auch verschiedentlich in den Konzentrationslagern, also neben Auschwitz auch in anderen Vernichtungslagern und Konzentrationslagern unterwegs, um eben halt seine Expertise, die sich jahrelang angeeignet hat, mit den anderen Kommandanten und SS-Funktionären dann auch zu teilen. Er gilt wirklich als Vorbild für viele in der Konzentrationslager SS, weil er schon geschafft hat, sich zum einen ein sehr, sehr großes Netzwerk aufzubauen in der SS-Täterschaft. Er hat es geschafft, auch ein sehr gutes Verhältnis zu der SS-Hierarchie-Ebene zu etablieren. Also beispielsweise mit Heinrich Himmler stand er im engen Austausch, aber auch mit vielen SS-Prominenten um Heinrich Himmler herum. Das heißt, Rudolf Höss nimmt in diesem Konzentrationslager SS wirklich eine sehr, sehr prominente Rolle ein. Er gilt quasi als Experte des Massenmordes. Rudolf Höss kommt nach einer längeren Gefängnisstrafe, kommt er wieder frei und lebt zunächst in Berlin, und dort merkt er eben halt, dass dieses Großstadtleben gar nichts für ihn ist und schließt sich dann eben halt dem Bund Atham an oder auch der Athamanenbewegung. Das ist eine völkische Siedlungsbewegung, die sich stark auf diese Blut- und Bodenideologie stützt, also sehr rassistische, antislawistische, antisemitische Ideen fokussiert und präsentiert, und ganz grundsätzlich geht es eben halt darum, eine autarke Siedlungsbewegung auf dem Land aufzubauen. Rudolf Höss kommt dann eben halt diese Bewegung, macht er auch relativ schnell in Anführungszeichen Karriere, also übernimmt dann auch einen Hof mit 40 Personen. Dort lernt er auch zum Beispiel seine Frau kennen, also eine Gleichgesinnte in dieser Athamanenbewegung. Aber da sind auch ganz prominente NS-Täter, die später auch Karriere machen werden, unter anderem Heinrich Himmler. Rudolf Höss macht also sehr, sehr früh Kontakt oder tritt in Kontakt mit Heinrich Himmler, aber eben halt auch anderen prominenten SS- und NS-Größen. Und diese Netzwerkbildung, die schon vor 1933 dort stattfindet, hilft ihm natürlich ganz stark später, ein SS-Netzwerk um sich zu bilden und Seilschaften zu nutzen. Rudolf Höss war verheiratet mit seiner Frau Hedwig. Gemeinsam hatten die beiden 5 Kinder. 4 von denen wurden schon in seiner Zeit in Dachau und Sachsenhausen geboren. Das 5. Kind dann tatsächlich vor Ort in Auschwitz 1943. Und die Familie hat eben halt in einer Villa gewohnt, also wirklich direkt wenige Meter von den Lagergrenzen entfernt. Das kam ganz einfach deshalb, diese Villa war damals freigestanden und die Familie Höss hat sich für diese Villa entschieden aufgrund der prominenten Lage, aufgrund der Größe des Gartens, vor allem Hedwig Höss, war dieses Anwesen sehr, sehr wichtig, und da stellte tatsächlich ein Prestigeaufstieg für die Familie dort dar, in diese Villa eingezogen zu sein. Tatsächlich ist relativ viel bekannt über die Familie Höss in Auschwitz. Wir haben natürlich in der Rückschau keinerlei Einblick, was jetzt hinter den Haustürgrenzen passiert ist, das natürlich nicht. Aber es liegen zahlreiche Quellen vor. Wir haben natürlich einmal das Bildmaterial, also es gibt ein relativ umfangreiches Fotoarchiv, das insbesondere die Familie im Garten zeigt. Also man sieht spielende Kinder in dem Swimmingpool-Bereich. Wir sehen die Kinder der Familie Höss, die da mit Spielzeug im Garten spielen, verschiedene Gartenpartys. Wir sehen die Familie beim Frühstücken. Also in ganz alltäglichen Situationen haben wir verschiedenstes Foto- und Bildmaterial vorliegen. Wir haben aber natürlich auch Aussagen sowohl von SS-Prominenz, die dort
zu Gast waren. Also beispielsweise Heinrich Himmler war dort einmal zu Gast, der hat dann auch in das Gästebuch eingetragen. Und auch polnischen Angestellten, die dort in dem Haushalt der Familie Höss arbeiten mussten. Das heißt, die haben nach 1945 zu Protokoll gegeben, wie dort die Familie agierte, wie das Verhältnis war zwischen der Lagerkommandantenfamilie zu den polnischen Häftlingen, aber auch den Lagerinsassen. Das heißt, wir haben sowohl Berichte von Überlebenden als auch eben halt von Tätern. Das ist eine sehr interessante Frage. Der Begriff Täter muss dann natürlich ein bisschen stärker oder fokussiert werden oder vielleicht auch ein bisschen breiter gefasst werden, inwieweit wirklich die Ehefrau dann als Täterin gelten kann. Sie war definitiv eine Mitwisserin. Also sämtliche Behauptungen, man hätte von den Gewaltverbrechen innerhalb der Lagergrenzen nichts gewusst, entbehrt wirklich jeglicher Grundlage. Das ist alleine schon aufgrund der direkten räumlichen Nähe zum Konzentrations- und Vernichtungslager war das gar nicht anders möglich, dass die Ehefrau und aber auch die Kinder über die Verbrechen im Lager Bescheid wussten. Sie hat sicherlich auch die NS-Ideologie stark unterstützt. Also sie war eine Verfechterin der NS-Ideologie und hat dementsprechend auch ihren Mann in dieser Ideologie auch unterstützt und seine Tätigkeit als Lagerkommandanten auch dementsprechend immer mit motiviert und forciert. Also ihr war es auch sehr wichtig, dass Rudolf Höss diese prominente Stellung hat. Ob sie jetzt eine Täterin als solche war, muss ich natürlich ein Fragezeichen machen. Wenn es jetzt darum geht, wie sie mit polnischen Angestellten umgegangen ist, mit Lagerinsassen, dann kommt schon zu Trage, dass sie da eine dezidierte rassistische Haltung auch eingenommen hat. Sie war definitiv eine Antisemitin und auch Antislawistin, das muss man schon sagen. Direkte Verbrechen im Lager sind oder gegenüber Lagerinsassen oder polnischen Hausangestellten sind natürlich jetzt nicht bekannt. Es sind eben halt 5 Kinder der Familie Höss, die dort alle in Auschwitz-Birkenau gelebt haben und einen großen Teil ihrer Kindheit verbracht haben. Sämtliche Familienangehörige der Familie Höss haben nach 1945 sich nicht öffentlich geäußert. Das fängt schon mal an mit der Frau, also Hedwig Höss, die hat sich einzig allein im Rahmen ihrer Zeugenschaft im Frankfurter Auschwitz-Prozess kurz geäußert, aber nicht wirklich ins Detail gegangen. Die Kinder selbst haben sich jahrzehntelang nicht geäußert. Es gibt vereinzelte Interviews von Kindern, vornehmlich von der Tochter Ingebrigit, die damals dann in die USA ausgewandert ist. Die hat im hohen Alter ein Interview gegeben, wo sie sich nochmal versucht, zumindest in ihre Kindheit zurückzuversetzen. Man merkt so ein bisschen, dass die Erinnerungen so ein bisschen durchbrochen sind. Das mag aufgrund des hohen Alters liegen, aber natürlich auch, dass sie vieles, glaube ich, auch verdrängt hat. Also sie beispielsweise macht sie auch den Familienvater sehr, sehr stark, also lässt gar nicht irgendwie zu, dass Rudolf Höss auch als Massenmörder in der Geschichte wahrgenommen wird. Wer sich relativ häufig geäußert hat, ist tatsächlich der Enkel von Rudolf Höss, Rainer Höss, der hat sich intensiv mit der Familiengeschichte befasst. Aber die direktesten Nachkommen von Rudolf Höss haben das nicht getan. Dass Rudolf Höss natürlich eine sehr prominente Figur in der Konzentrationslager SS war und dann auch seine Position als Lagerkommandanten, leider muss man natürlich sagen, gut ausgefüllt hat. Also er war wirklich ein Lagerkommandanten, der für viele auch ein Idol war, an den sich viele orientiert haben. Das war natürlich überraschend für mich, dass Rudolf Höss wirklich tatsächlich so eine prominente Rolle eingenommen hat. Natürlich auch aufgrund der Bedeutung des größten Konzentrations- und Vernichtungslagers. Aber was ich relativ überraschend fand, war, dass Rudolf Höss nach 1945, als er dann in alliierte Kriegsgefangenschaft gerät, seinen Habitus als, ich sage jetzt mal, williges Werkzeug oder auch Befehlsempfänger weiterführt und dann eben halt auch sehr bereitwillig den Alliierten Rede und Auskunft steht. Also ihm geht es vor Gericht in Nürnberg, aber dann auch später in Warschau immer darum, wirklich sich zu präsentieren und zu sagen, wie gut er die Aufgabe des Lagerkommandanten wahrgenommen hat. Also das ist ziemlich spannend zu sehen, dass er eben halt sich gar nicht versucht, da irgendwie rauszureden oder die Schuld von sich zu weisen, sondern tatsächlich eher sich nochmal besser zu präsentieren, welche Funktion er als Lagerkommandanten wirklich wahrgenommen hat. Also bei aller Kritik, die es zu dem Film Zone of Interest gibt, also gerade natürlich auch von Opferverbänden, das ist durchaus natürlich auch berechtigt, also hat schon auch seinen Platz, dass eben halt angemerkt wird, dass die Opfer in dem Film nicht zu Wort kommen und auch gar nicht gesehen werden.
Es ist ja ein Film, der rein aus der Täterperspektive oder aus dem Privatleben das Grauen nur implizit andeutet oder, sage ich mal, über Geräuschkulisse, über Bildmaterial wirklich nur zeigt. Ich finde, dass der Film einen sehr großen Platz einnimmt, weil es eben halt nochmal eine ganz andere Perspektive auf den Massenmord zeigt. Also, dass man eben halt aus einer sehr speziellen Fokus, aus Sicht einer Privatfamilie in dem Kontext sieht, was tatsächlich der Massenmord in Auschwitz-Birkenau für die Täter, also welche Auswirkungen auf die Täter da existieren. Und dass der Massenmord nur so implizit mitschminkt, mindert für mich das Grauen keinesfalls ab. Eher im Gegenteil. Also dadurch, dass die Schüsse, die brennenden Krematorien so im Hintergrund gezeigt werden, finde ich, dadurch wird das Grauen nur noch verstärkt. Also das ist sehr, sehr realistisch, weil nicht nur die Lagerkommandantenfamilie hat direkt an den Lagergrenzen gewohnt, sondern auch sämtliche SS-Täter. Es gab eine SS-Siedlung in Auschwitz, das heißt, die haben alle in direktester Nähe zum Konzentrations- und Vernichtungslager gewohnt. Es ist verschiedentlich überliefert, dass eben halt die Geräuschkulisse, sei es durch Gewehrschüsse, sei es durch Schreien der Häftlinge, durch Hundegebell der SS-Wachhunde, dass das wirklich Tag und Nacht präsent war, die Geräuschkulisse. Wir haben natürlich auch die brennenden Schornsteine, die sehr, sehr prominent waren. Und das wird natürlich im Film, kann das gar nicht so richtig angedeutet werden, aber der Geruch von den verbrannten Leichen, also der Geruch, der quasi über Auschwitz dann verbreitet wird von den sterblichen Resten, der war sehr, sehr präsent und auch unangenehm. Und davon wird verschiedentlich berichtet, also von Überlebenden logischerweise, aber natürlich auch von SS-Tätern und auch von der polnischen Bevölkerung. Also kilometerweit war das Lager wahrzunehmen in mehreren Ebenen, also bildlich über Geräusche als auch dann über die Gerüche. Ich schätze die historische Genauigkeit sehr, sehr hoch ein. Also tatsächlich wurde jahrelang für diesen Film recherchiert. Der Film hält sich meines Erachtens sehr genau an die historischen Fakten. Es gibt ein paar visuelle oder dramatische Kunstgriffe, die vielleicht nicht so belegt sind. Das ist ein Beispiel, dass die Mutter von Hedwig Höss die Familie besuchen kommt. Dieser Besuch ist jetzt nicht überliefert worden, also zumindest nicht in den Quellen, die tradiert worden sind. Aber wenn es um historische Persönlichkeiten geht, um zeitliche Kontinuitäten, dann ist der Film, hält sich extremst an die historischen Fakten. Es ist natürlich so ein bisschen die Frage, ist dieser Film wirklich ein Holocaust-Film, gerade weil eben halt eine gewisse Perspektive extremst ausgeblendet wird, die der Opferperspektive. Es ist aber ein Film, der schon das Konzentrationslager Auschwitz-Birkenau zeigt und eben halt sich stark fokussiert auf die SS-Täter und dann eben halt in einen bestimmten Bereich innerhalb der Holocaust-Geschichte rausgreift und wirklich aus einer sehr zugespitzten Perspektive oder aus einem zugespitzten Blickwinkel den Holocaust beleuchtet. Das heißt, ich kann die Kritik absolut nachvollziehen, bin aber fest davon überzeugt, dass dieser Film extremst wichtig ist, den Holocaust aus einer sehr, sehr anderen Perspektive zu beleuchten.